Hallo und herzlich willkommen meine lieben Freunde, willkommen zurück bei Happy Wheels und heute, heute ist Freitag. Friday, Friday, gotta get down on Friday. Friday, gotta get down on Friday. Friday, gotta get down on Friday. Freitag, Freitag, Freitag! Halt's, maul Sohn, das hatte ich grad schon gesagt. Dad, ich hab Rückenschmerzen. Sohn, weißt du, du beklagst dich in einer Tour und gibst nie Ruhe. Ja, das war jetzt bayerisches Reime-Skill. Oh Gott. Dad, du musst dich eigentlich nur mitfahren, oder? Oh, wir haben es geschafft. Also zumindest haben wir es zur Hälfte geschafft. Oder zur Viertel. Der Sohn hat es auch eigentlich ziemlich ganz, wenn ich das richtig sehe, sogar geschafft. Dad, ich habe es geschafft. Sohn, du hast gar nichts geschafft, außer mir unfassbar sehr auf den Herzen. Ich bin ein Steigknipp. Dad, Dad. Dad? Dad? Beide nur noch Reste ihrer selbst. Also lieber kein Backflip machen, dann fresse ich nur die ganzen Pfeile. Dad, lieber kein Backflip machen. Sprich mir nicht alles nach. Oh, das ist unfassbar schwer. So. Dad, du musst besser auf mich aufpassen. Oh mein Gott, mit mir im Kopf gekriegt. Oh scheiße, mein Arsch. Oh, meine Rückenschmerzen. So kann ich montags auf keinen Fall zur Arbeit gehen. Der hat es voll ins Auge gekriegt. Der arme, arme Mann. Das ist wirklich sehr traurig. Backflip. Jawoll. Ja, haha, aber wer braucht schon ein Bein, wenn er... Nein, nein, nein. Ich hätte es fast geschafft. Dad, du hattest es fast geschafft. Ja, Sohn, Hals, Maul. Ich brauche deine motivierenden Worte nicht. Dad, ich habe ein Pfeil im Kopf. Ach ja. And I took an arrow to the knee. So. Dad! Dad! Und schon wurde er zerfetzt. So. Good luck. You're going to die. No, I'm not. Oh Gott. Okay, okay. Dad, lass mich hier nicht zu. Sohn, Hals, Maul. Ich schaffe die Scheiße hier. Ganz alleine ohne dich. Das Spiel hat es schon gesagt, aber ich wiederhole es gern. Dü, dü, dü. Spikes hurt? Hmm, can I believe that? Okay, okay. Dad. Ja, mein Sohn. Dad, pass du bitte auf und mach es nicht wieder so und fok mal im letzten Mal. Hast du gerade gesagt, ich mach es so. Dad, du hast die ganze Wand kaputt gemacht. Das war keine Wand, das war ein Hindernis. Oh, Front Wheelie. Puh, puh, puh. Oh, Dad, du kannst voll gut so Front Wheelie machen und sowas. Ja, Son, ich weiß. Hör auf, warum zu schleimen, verdammte Kacke. Dad, ich schleim doch gar nicht. Ja, trolle lol, was war das denn jetzt? Dad. Ja? Hey. Schnauze. Du kriegst sonst kein Fahrrad. Weißt du, Dad, ich brauch gar kein Fahrrad. Ich fahre E-Mail mit dir hin. Dad, wieso darf ich eigentlich nicht zur Schule gehen? Du brauchst nicht zur Schule gehen. Hier lernst du etwas über die Welt. Hier lernst du vor allem etwas über Fahrradfahren. Ach, Fahrradfahren ist scheiße. Was hast du gesagt? Ach, Fahrradfahren ist scheiße. Oh, ich glaub, jetzt hat er sich gerade umgedacht. Dad, was du denn jetzt? Dad, nimm deinen Arsch aus meinem Gesicht. Oh. Ich bin frei. Dad, Dad. Hör auf, das mit meinem Arsch zu machen. Nein, ich hör nicht auf. Du, du, du. Na, so, hör sofort auf damit. Nein. Das hab ich im Internet gesehen. Das mach ich jetzt auch. Du, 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 du. Wie sollst du das im Internet gesehen haben? Wir haben eine Kindersicherung. Ja, bei einem Kumpel. Und deswegen hab ich den Code geknackt. Du, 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 du. Eins, zwei, drei. Angry Dad ist nicht ein gutes Passwort. So. Zu viel des Nonsens. Wir versuchen das jetzt hier mal zu schaffen. Und es nicht hier so treuen zu lassen. Ach, Dad. Lauber doch keinen Scheiß. Du kommst doch eh wieder nicht zum Ziel. Sohn. That's what she said. So. Ach, Gott. Dad. Schon wieder dieselbe Situation. Dad. Du, du, du. Du willst das anscheinend so. Mh, mh, mh. Ja, ja. So. Und kannst du bitte aufhören, mich zu vergewaltigen, während ich aus dem Hals blute? Mh, nein. So. Und noch einmal. Ich muss das schaffen. ja ok komm machen wir was anderes Intestine was Intestine schön cool Astrein kann man nichts sagen also Top Level wir spielen einfach so uns noch mal Dead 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 passt doch mal besser auf Backflip Dead wir sind Sieger ich bin ein Sieger du bist einfach nur sinnlose Zeitverschwendung mein Sohn was So und was reden wir überhaupt wir sind schon in der nächsten Karte und ich verpräuchte einen Moment nein ich warte nicht einen Moment ok ok oh BAM ja oh Dead ja Dead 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 deine Arme ich brauche keine Arme ich brauche keine Arme zum Fahrrad fahren ich kann Fahrrad fahren Dead ich glaube mit dir stimmt irgendwas nicht Sohn Schnauze so und jetzt jawohl oh oh Gott oh what the fuck Dead ja ja Dad ich habe keine Arme mehr siehst du ob wow da fliegen nur noch die Köpfe only for Pros Dad wir sind keine Pros ich bin Pro du bist einfach nur so was soll das sein Dad ja Dad ja los Son bewegt dich oh Gott vielleicht hätte es ja geschafft Son ja ich lasse dich hier zurück nein Dad nein lass mich nicht fallen ja da sind sie abgestürzt in fremde Galaxien Dad ja Dad schaffen wir das diesmal ja ich schaff's damn it Dad du schaffst es du schaffst es du kannst gar nicht mehr reden doch mein Kopf existiert noch so zumindest zu 40% so und 40% reichen niemals aus um hier Antworten zu geben denen ich auch nur ein bisschen Aufmerksamkeit schenken werde du bist scheiße was ha ha Harpunen hättet ihr so gedacht aber für mich ist das überhaupt kein Problem denn ich komme einfach wenn ich jetzt hier nicht mehr über die Harpune drüber komme okay damit habe ich nicht gerechnet save little boy was wir werden den boy niemals safen und jetzt ja kann ach das kann ich so oh der hat voll was im Arsch wie komme ich denn hin wie gerade ich komme doch gar nicht hin ach muss ich mich hier erst selber umbrechen oder was oh Dad Dad helf mir der Penner will mich entführen ja und hab ich sonst auch nichts dagegen hey das geht nicht wir versuchen es mal mit oh jetzt werde ich hochgekommen naja hochgekommen scheiße das geht nicht okay okay wir nehmen wir hier Segway Guy ah ja mit dem geht das so du Penner und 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 nein falsch ich werde dich retten wo ist mein Dad dein Dad ich glaube er hat irgendwas von Fahrradfahren gesagt was Dad fährt ohne mich Fahrrad das kann man auch gar nicht weisern er hat irgendwas schon gesagt äh ich hasse meinen Sohn der ruiniert immer alles was aber das kann nicht mein Vater gewesen sein doch doch ganz sicher beide erwischt also ziemlich erfolgreich ich spiele das nochmal nein das war zu hoch das war zu hoch das war schlecht ich will nur mal beide wischen nein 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 oh oh nein ich dachte der Kopf nein okay nein ach komm das langweilt hier Karten oder Obstacle Chorus ja das hat sich doch interessant okay Dad ja Dad sag mal ja sag mal willst du eigentlich nicht mehr nach Hause nein Sohn ich möchte nie wieder nach Hause Dad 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 du kannst mich doch nicht alleine zurückkassen yeah mein Dad ist weg ich feier Party jetzt habe ich mir die Arme gebrochen so eine Scheiße Dad ich habe mir die Arme gebrochen Nein irgendwie Dad sag mal warum willst du eigentlich nicht nach Hause haben wir jetzt noch ein Problem wir haben keine Geldprobleme du bist das Problem was ich bin ein Problem ja du bist das Problem tja da kümmere ich mich wohl um meinen eigenen Scheiß be careful schreibt es noch Dad jetzt halt nochmal vorsichtig Sohn ich bin immer vorsichtig ich kann Fahrrad fahren ich habe Ahnung von Fahrrad fahren Dad ich glaube du kannst gar nicht Fahrrad fahren aha wie war das oh Gott Scheiße Backflip was nimmst du hiermit nicht mehr Text weg das hast du dann Scheiße ey das ist echt unglaublich Frontflip ich hätte gedacht ich könnte ihm ausweichen Backflip da hoffen wir meinen Text zu klauen Backflip oh voll ins Gesicht okay da muss ich wahrscheinlich langsam drüber fahren Backflip Backflip so und gebremst be careful Dad du sollst vorsichtig sein Sohn du blutest aus dem Arsch ja ich weiß und Scheiße das ging in den Rücken oh ich ist irgendwie unbequirl meine Haltung Dad Dad hast du jetzt endlich den Plan wie wir das ja machen sollen Sohn ich habe immer den Plan erstmal stecken wir dich da rein damit du nicht mehr rumnervt aber Dad ich blute schon wieder aus dem Arsch habe ich meine Periode du kannst deine Periode nicht kriegen du meinst doch du bist ein Mädchen Ich habe meine Periode ich habe meine Periode gar nicht mehr meine Periode ganz komisches Wort Periode du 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 Backflip ja zu früh gefreut front wheelie Backflip schön synchronize hanging du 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 ach weißt du der dich lieb ist mit dir so abzuhängen ich hasse dich careful you can fall na ich will difficult for pros na bitch please ach das habe ich vorhin schon gespielt was war das gerade war das gerade Beatbox kill em all kill em all hört sich immer gut an alles killen oh hello noob good pro überhaupt kein Problem noob scheiße okay okay wer sich reingesetzt hat der Idiot also big ball and arrows ja ja gerne okay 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 dead dead aua aua die Pfeile dead die Pfeile dead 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 ich habe es geschafft dead du kannst gar nichts du kleine steppe dead und you tue uns rückwärts gehen sei ruhig schreib mir nicht vor wie ich mein Leben zu leben habe dead du kannst gar nicht fahren ruhe sohn sonst schleude ich dich heraus frontflip dead du hast mich mit dem frontflip zermatschen ja ich weiß krasse move oder kopf freistoß das schaffe ich holy fuck er fährt noch dead wir schaffen es noch natürlich schaffen wir es ich schaffe es ich brauche dich nicht aber ich schaffe das ganz alleine aber dead ich fahre hier nein ich fahre mit dem kaputt bein ja astrein astrein geschafft und das war es dann für diese Aufnahme für diese Folge wir sehen uns beim nächsten Mal wieder wenn ihr wollt Daumen hoch Daumen runter Favorisieren Abonnieren ähm Favo Abo Daumen rauf und Daumen runter meine Let's Plays werden immer bunter bis zum nächsten Mal Tschüss